Für mich ist Berlin Symbol für Frieden und Freiheit in der ganzen Welt. Hier in Berlin ist die letzte Bastion ja für Frieden und Freiheit. Und wer hier sagt, ich bin ein Berliner, dann muss das nicht unbedingt jemand sein, der hier in Berlin lebt, sondern alle, die für Frieden und Freiheit sind, sind also auch Berliner. So meinte das John F. Kennedy vor vielen, vielen Jahren. Also wer in New York oder in Los Angeles oder vielleicht auch im Falkland lebt und für Frieden und Freiheit ist, der ist zwangsläufig auch ein Berliner. Und deshalb dieses Lied. Ich fuhr Taxi in Saarbrücken und war in Heidelberg beim Bau. In Wilhelmshaven, da war ich Taliman und in München Blumenfrau. Ich schlug Holz im Teutoburger Wald, war pleite mal in Wien. Doch richtig glücklich und geborgen, das bin ich nur in Berlin. Denn ich bin ein Berliner und darauf bin ich stolz. Denn grad wir Berliner, wir sind aus ganz besonderem Holz. Wir wissen, was wir wollen. Bei uns raucht der Kamin. Ich bin ein Berliner und ich komme aus Berlin. Ich bin ein Berliner und ich stehe für Berlin. Ich kenn Hamburg und St. Pauli nur aus der Ausnüchterungshaft. Hab in Wanne-Eickel unter Tage das schwarze Gold ans Licht geschafft. Ich war Schiffer auf dem Dortmund-Ems-Kanal, auf Mosel, Rhein und Inn. Doch richtig glücklich und geborgen, das bin ich nur in Berlin. Denn ich bin ein Berliner und darauf bin ich stolz. Denn grad wir Berliner, wir sind aus ganz besonderem Holz. Wir wissen, was wir wollen. Bei uns raucht der Kamin. Ich bin ein Berliner und ich komme aus Berlin. Ich bin ein Berliner und ich stehe für Berlin. Da können Sie um Berlin auch eine Wand rumziehen aus Stacheldraht und Stein. Da kann eine Fuhre Glas auf dem Kudamm fallen. Das macht uns nicht klein. Wir fallen nicht gleich auf die Nase, haben wir mal eine schlechte Phase und wir haben kein Kernkraftwerk. Und ich sprach ein John F. Kennedy vom Rathaus Schöneberg. Er sagte, ich bin ein Berliner und darauf bin ich stolz. Denn grad wir Berliner, wir sind aus ganz besonderem Holz. Wir wissen, was wir wollen. Bei uns raucht der Kamin. Ich bin ein Berliner und ich komme aus Berlin. Ich bin ein Berliner und ich stehe für Berlin. Ich bin ein Berliner und ich stehe für Berlin, für Berlin, für Berlin. Yeah, all right, and it's money, so. Das macht Spaß hier, ne? So auf dem Boden hier, auf dem Dach. So ich hab schon ganz heiße Füße, du. Schon mal, du. Kann man schon einiges entwickeln, ne? 27. Mai 82, wunderbare Sonne, letzte Nacht bei Kalle geschlafen. Ne? Also, das ist sein Leben. Hier kann man leben, hier kann man stehen, hier kann man glücklich sein. Fernab von aller Zivilisation, fernab von allem Geschrei nach Frieden und Freiheit. Hier ist sie auf diesen Dächern von Kreuzberg. Ja, ja, man braucht kein Gold, man braucht keine Seide. Man braucht keine elektrischen Jalousetten, die rauf und runter gehen an den Häusern, an den Tränen rauf und runter. Man braucht keine Fassade.
weiß gekalkt. Dieses Grau in Grau, dieser Dächer hier in Kreuzberg inspiriert und macht glücklich. Das haben wir immer wieder gerne. Nie wieder zurück in diese beschissene Zivilisation. Hier weiß man erst, was Deckenleben heißt. Ob das nun in Paris ist oder in New York auf dem Dächer. Marlon Brando hat damals, als er einen Fliegen fütterte, in den Faust im Nacken. Er hat auch diesen Dächer gelebt und wurde ganz erklärt. Heute sitzt er in der Südsee mit seiner Düsseldelta. Zwischen den Korallenriffen und der schwarzischen Nase. Er hätte in New York bleiben sollen, so wie wir hier in Kreuzberg oben auf dem Dach bei Kalle bleiben. Das reicht doch, ne? Das ist hier für die Fresse, ne?